Okay, Leit, habediere. Es geht weiter bei Blitzkrieg. Und wir starten jetzt in die letzte Kampagne. Und da spielen wir nochmal die Wehrmacht. Okay, Mann, wie schaut denn aus? Rommel, der Fall Gelb. Ardennendorf. Wahrscheinlich einnemme, oder? Wie meistens. Die Kreuzung besetzen. Mache mer. Wir sind auch ein berühmt-berüchtigter Besetzer. Die Kreuzung besetzen. Aha, die da vorn. Pass auf, mehr hammer net, oder wie? Na gut. Bissel grad zum Warmwerden. Jawohl. Pass auf, meine Panzer. Die Ones. Verstanden. Jawohl. Da wär die Reparatur, gell? Aha. Komm, raus da. Ihre Befehle? Haben Sie Jawohl. Da wollen wir mit, nee. So bleiben. Die schießen schon scharf. Kenn das. Die Polen? Na gut, mir wurscht. Jawohl. Da haben die Mörser. Sind unterwegs. Hängt noch Mörser, schön. Bestätigt. Nehmt sie auseinander! Genau ins Ziel! Weg mit der Schüssel. Infanterie erledigt. Sind unterwegs. LKW bereit. Weil da werden sie ein bissel umgeschlungen, gell? Meinem Leid. Bumm, lass ihn reinhalten. Wir kriegen das fix wieder hin. Alles klar. Jawohl. Ihre Befehle? LKW bereit. Hier. Alter, wer schleicht? Kümmer mich drum. Mona, komm mit drin. Jawohl. Komm schon raus. Sind unterwegs. Blutig, oder? Blutig. Oh! Nehmt sie auseinander! Oh! Scheiße, zerlegt. Infanterie bereit. Weg vom Fenster. Verstanden. Verstanden. Ja, bitte doch. Genau ins Ziel. Die Heavy Gun. Was mit der Heavy Gun? Bestätigt. Verstanden. Verstanden. Warte mal, da ist er. Der Kasper mit dem Mörser. Feuert aus allen Rohren. Sofort. Verstanden. Erfüllt. Journal 140. Vollständig besetzen. Gibt's Verstärkung? Schaut nix aus. Sind unterwegs. Jawohl. Pass auf. Eine kleine Reparatur, gell? Wie schaut du aus? An die Arbeit. Die Luftunterstützung, warte mal. Jetzt, wenn ich da den Bomber drüber donnern lass, ha? Sag schon so. So, der Divebomber. Na gut. Tu mal richtig. Nehmt sie sie auseinander! Jawohl. Nur ein toter Feind ist ein guter. Mach ich. Sind unterwegs. So, do hat's Gerümpel, gell? Sind unterwegs. Bestätigt. Da sind sie. Infanterie erledigt. Der Mörser, wo is er? Wo is der hinten? Jawohl. Sofort. Nur ein toter Feind ist ein guter Feind. Alles klar. Alter, Mann, wie die Lage. Der Mörserbur. Ja gut, den haben se gut gemacht. Sind unterwegs. Macht sie fertig! Ihre Befehle? Ihre Befehle? Was hockt denn da schon im Schuppen drin? Da gluckert noch. Mach ich. Ja, wer is da? Wart einmal. Sofort. Da wohnt noch einer. Hab sie alle! Hier. Kommandant? Komm, viere doch. Jawohl. Verstanden. Mach ich. Alter Mann, wart ich schon. Und gleich mal eine Beförderung.